Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu und mit dabei ist der Didi. Hoi, Didi. Sali, Sali, ich bin wieder dabei. Der Schrottheinz. Hoi zusammen. Der Mike. Salut. Der Spanky. Juhu. Der 99%. Hallo. Und der Sasso. Hallo, Sasso. So, ich bin Detective. Ich bin Ino, weißt du, das Rudi, Idee. Ich bin Ino. Hat jemand einen Denke ich Deagle? für mich, Deagle ey. für mich? Deagle? Nein. Ich habe einen Tiegel. Oh, darf ich die? Ich bin der einzige Coole, ich habe schon einen Kosenamen. Irgendwo. Ja, du bist der Mr. 99%. Ja. Wer ist denn mit dem Spider-Hupen rumgumpen? Nein, oh! Der Anulu, so wie es tönt. Wo? Da ist ein Irgendjemand hat AW. mich geschossen. Schrottheinz hat einen AW! Schrottheinz hat einen AW! AWP. Ah, für kurz. Da wird geschossen. Ja, ist Ja, auf da wird Schrottheinz. geschossen. Weil er hat einen AW gehabt und er ist nicht Detective. Ja, vielleicht gibt es auf dieser Map AW, ich habe nämlich auch schon eine gesehen. Also so Scout. Oh, dort liegt eine Leiche. Spanky? Spanky Saru, ist. Saru, Spanky, was? Der kommt Wieso? grad vor einer, du kommst grad Was? vor einer Was? Leiche. Was willst du? Was willst du? Ja, du kommst grad Was vor einer willst du? Leiche. Lügner! Ich verschiesse die jetzt. Wie, wieso? Was hab ich gemacht? Ja, hab ich gemacht? Wow, Mann! Schrotti, an was bist jetzt du gestorben? Nein, AW. Ich weiss vom nicht, Traitor statt Spanky oder hat. vom Ding holen, vom Detective. Was? Du hast mich verschossen! Wow, ja, Spanky, du hast den Schrotti abgeknallt. Was hab ich Scheiße. gemacht? Ich hab jetzt gerade das ganze Bier ins Gesicht leer verloren. Sorry, Alter, was? Sorry, wie, was? Ich bin hinter dem Saramo gewesen Oh, und du wow, verschiessest mich. Nein! Ey, nein. Nein, wir sind so auf der Siegerwelle gewesen, Mann. Wir sind so Ich hätte abgesniped, so alle, Mann. Ich bin von Das ist so hinten gekommen, gut zum ich hab Anschauen einfach gewesen. Das ist so gut gewesen. Ah, du hast verdammt Oh, Glück nein. gehabt. Wenn der Das Spanky nicht gekommen ist wäre, hätte ich genial gekillt. gewesen. Ja, sobald ihr mit dem Spank im Team sind, Traitor sind, dann ist fertig. Passit auf. Dann tun ihr am besten ausloggen. Gell? Weil, Der Spanky verschießt immer Spanky seine verrotet sogar seine Kollegen. Da ist schon wieder jemand das Loch abgehakt. Ja, ich wäre Ich bin fast da beim gestorben. Schrotti, Schrotti ist bei mir, Schrotti! Schrotti! Du bist ein Doppelläufiger, geh weg von mir. Ich habe Putzi. die. Oh. Wer ist da? Mike? Mike bei mir? Hallo, bei mir. Komm weg. Spanky, säckle mir Ich bin hinterher. Detective. Ist da Didi? Wie ein Deagle. Schon noch da. Mike, Karl, Sally, Mike. Sasso ist Dort hinten im Detective. Ecke ist Gut. einer. Spanky. Ja. Hinten. Spanky, geh weg. Dort hinter dir Was? hinten am Wo? Ecke. Ah, no. Einer ist lüftig, einer ist lüftig im Fahren. Das ist so Wo richtig lüftig? klangheimlich. Klangheim. Oh, einer hat geschossen. Wer, Darum muss Spanky? Schießt. Spanky! Da Ja, ist der noch Schrotti hinter immer mir. noch vor mir! Schrotti ist Immer vor noch mir! hinter mir. Er hat einen Doppelläufigen. Wer mich abgehängt? Ja, ich hab die abgehängt. Ah, hallo. Wer ist das? Wer ist das? Ey, Ah, ist hallo. gut, ist gut. Da beim Ist gut. Lüftungsdach. Spanky! Wer ist das? Geh weg, Spanky! Vergiss es! Geh weg! Didi ist bei mir. Didi? Nein! Didi, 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 Didi. Ja. Schrotti, wieso Was bist haben die du für ein wohl? Problem? Bist du abgehängt? Ich bin Der abgehängt. Saramo ist im Lüftungsdach, ey, wie so eine Oh. Verbrecherei. Schau nach. Was? Ich versteckt? Ja, Geh weg, Spanky! sicher. Ja. Der Spanky stalkt mich. Wie so eine Urgang. Schrotti, ich weiss es, du bist ein... Und wo versteckst du Nein, dich? schon wieder. Hey, du Ich bist bin ganz offensichtlich. bist wieder Ja, ich hab nach dem Blick, Jungs, hä, mach ich keinen Sinn. Verschiessen! Nein! Der Didi ist dort oben und versteckt sich. Verschiessen! Ich weiss nicht, ob ich da wieder ankomme. Verschiessen! Spanky säckelt im Saramo hilft mir. Der Schrotti. Wie kann man Ich werd Leitern verfolgt. runterklettern? Also besser gesagt, der Schnur runterklettern. Ja, das ist eine gute Frage, ich hab mich auch nicht mehr dafür. Gang weg. Schrott Ja, sorry, ich will vom Spanky weg. Ich geh wieder runter. Okay. Hey, Didi! Didi! Wieso hast du Warum nur eine muss ich- Pistole? Ah. Hä? Oh, Ah, ah, ja. Schrotti. Aber Hey, neben dir. ich weiß nicht im Fall. Alter, ich weiß nicht im Fall, hey. Ich trau dir nicht im Fall, hey. Ich Was, wem, Spanky? Im Geh mal Didi, weg, im Spanky. Didi, im Didi. Didi! Spanky, ich schiesse, ich schwöre. Lass mich in Ruhe. Dort ist schon noch so einer so Didi. richtig klang. Hey! Egal, Weißt- ihr Der Saramo, Spanky erschossen. Saramo, Saramo, Saramo. Was? Ich hab Saramo. nichts gemacht. Doch, Ihr das ist ein Spanky AWP. Hast du das erschossen. Schrott- Ihr Spanky erschossen. Wieso hast du da den Spanky erschossen? Hä? Wieso hast du den Spanky erschossen? Didi, Mann. Weil er mir die Ja, ganze Zeit gegangen ist. Der spielt keine Rolle. Wer ist da? Der Mike bei mir, der Mike bei mir, der Mike bei mir. Aber zu nahe kommt. Der Lulu ist bei mir. Immer noch. Didi. Mike, gang weg Die hier, Didi gang hat weg hier. Ich will doch ein bisschen schauen. Ja, der Didi hat den Spanky abgeknallt, Mann. Ja, eben. Lulu schiesst Hast du bei ihn? mir ab. Ja. Ja, der Sarumu. Aber er Bestätigen ist bitte. innocent. Okay. Ja, dann ist der Sarumu. Nein. Wobei, nein, der andere lebt. Ah! Ah, Lulu! Wo? Der Anu also, hä? Der da hockt er! Der Sieg! Schau runter! Ich höre einen mit einer Spider-Gun. Nein, sorry. Hä? Nein! Lass los! Nein! Nice, Sarumu. Nein! Aber die Überraschungsattacke von Lulu ist gut gewesen, oder? Oh, nice. Nice. Spanky hat dich ein paar Mal gewarnt. Wenn Haben nur dich so gekillt willst, übrigens, dann Lulu? Ey, einfach ey, unschuldig, ey, jetzt gibt's so einen aufs Karma, ey. Ja, Lulu, habe ich dich gekillt? Ja. No. Oh, ja. Nein, ich hab ihn Ja, Aber die Überraschungsattacke ist gut gewesen, also. Ja. Ich Gut hab geschaut. zuerst auf den Sasa geschossen. Ich gemeint, das Aber ist der Anu der Einzige. Ja, aber- super, ich bin Detective gewesen, ich bin Ja, eben, aufgegrappelt. ich hab zuerst geschossen und nachgeschaut. Nein! Sarumu ist dort so lang heimlich in diesem Huren Oh, Schacht Tiegel. drin gewesen. Nice. Und Lulu der Oh, Tiegel. Scheisse, Tiegel, aber. Tiegel, Tiegel, I take it. Ich darf das. Der geht. Er Schrotflinte. Hey, ja, er Schrotflinte. Was ist? Oh! Ist die Deckung. Ah, Du, Tiegel! Ah, nein, ist schon nur. Nein. Alter, die Map ist verdammt fies. Ist cool. Die Map geil. ist geil. Tiegel, Schrott, Tiegel, Mann. gang weg. Scheiß Map, Mann. Ja, weg. Der Schrotti hat den Tiegel. Ja, ich Nein, ich ja. hab jetzt auch die. Oh, im Inno. Namen des. Im Namen Inno. des Lulu. Ino. Wer ist der aktiv? Schrotti? Ich. Ich bin Traitor. Wie geht das auf? Genau. Barett. Lol. Lol. Sind doch amigs immer offen gewesen. Die Ja. tönt hölle geil. Weißt du das? Ist da. Sasa ist Ja, bei mir. Lulu, okay, easy. Ey, der Sarumu schießt. Ja, Boden, Mann. Sarumu schießt. Was schießt du, Abknallen. Alter? Ja. Wo die Map, die Waffe so lustig tönt. Was ist? Ja, ich sehe schon, dass Wird nicht- wie heisst die? Besser TMP. hörst du jetzt, oder ich muss nochmal schiessen. Ja, Spanky ja, voll rausgelöst. schießt jetzt gerade wieder. Sarumu bei mir. Der Anulu. Ich mein's ernst. Oh! Didi Oh! auf mich Der geschossen. Anulu ist Didi gerade verschossen bedroht worden. mich, Didi bedroht mich. Didi. Ich hab nicht auf ihn geschossen, ich hab gesagt, er soll weggehen. Ich schiesse jetzt gerade Spanky. Nein. Ich mach nicht mehr lang. Der Didi. Nein. Didi ist es, Der ja. Didi. Didi, Der Didi. Didi ist gemein zu mir. Didi, ich verschiesse dich. Der du es, hast du nicht mehr gekillt. Ah, verdammt. Fun? Hä? Der Dino ist explodiert. Ich verschiesse Gang weg, den Didi. Ey, warte. Frankie Jason. Sarumu hinter dir. Ja. Da wieder schnell Hey! durch. Der Sarumu ist es. Ja! Jetzt ist da wieder einer What? verschossen. Wieso ist Ja, der das da? Spanky Ah, du bist das. Ich hab Ey, ich hab den den Sarumu, Ich ich hab hab den den Didi Sarumu. verschossen. Ist ein. Nein, er Was ist nicht, aber Der Sasa. Ah, das ist Sasa, schon eins. wieso Ja, ist ist der von einem gut. Toten vorbeigerannt? Wieso ist der von einem Ich weiß es nicht. Der Sasa ist noch da. Ja, Und der dann noch? Spanky. Anu, lebst du noch? Nicht, ja. Oh, Da liegen Huren viel rum. Hey. Mike, wieso bist du hurt? Oh! Einer hat mich Ja, ich bin geschossen. runtergefallen vorhin. Ist das so? Saso! Saso! Ist ein Schuss ist auf mich. Ist das so? Der hat mich geschossen! Jetzt ist noch der Mike. Hey, wer lebt eigentlich noch? Niemand, nur noch ich und er. Was? Wer lebt alles noch? Keine Ahnung, irgendwie ist nicht so niemand etwas. Niemand mehr. Darum ist vorher an mir noch vorbeigesegelt. Der ist sicher noch. Ja, vorher. dahinter. Ich verschiesse dich jetzt aber, weil du bist der Einzige. Nee. Doch. Ja, kommst einfach, nee, das ist einfach Scheiße gebaut. Ja. Ey, komm weg. Was, geh weg, geh du von mir weg, sag das. Oh, Da nicht. Ah! Nein! Nice, Schrotti, nice. Ich bin voll innocent gewesen. Also, Sorry, Lulu, Ja, aber du bist gerade so schön gestanden. Aber Sarumu, Ja, so gedacht, ja. Ja. Sarumu. Hey, aber Sasso. Wieso bist du überall allein? Ich habe neben mir noch gesehen, einen Schuss einschlagen und dann wollte ich sagen, hey, da ist ein Schuss. Ich bin zum Schade, Manolo in das Dings reingehüpft. Dann habe ich Und plötzlich- volllaufen. Dann drehe ich mich um und er verreckt direkt. Ich habe noch gesagt, der Anulu ist beschossen worden. Dann kann ich ihn noch confirmen. Dann habe ich nicht gewusst, wo ich her soll. Wo ich Das bist Ja, auch du aber geschossen. Didi, hast du Das? da umgeleitet, oder was? Nein, Was? ich bin innocent. Ich? Auf den Detective? Sasu hat Verdammt. mich geschossen. Wer Ich bist seh du? nur- Der Detective Ich gesehen? laufe hinter dem Didi und das in Bist du die Schlucht Detective rein, Mann. gesehen? Das ist meine Digel, gib dir Ich her, bin Schrott. Traitor gesehen. Nein. Tigerkopf. Igelkopf. Alle miteinander. Beiß miteinander. Nein, beiß mich nicht. Egal. Selber eine. Hast du eine? Beste Er ist nicht mal. Gang weg. Ist hier oben. Didi ist bei Das mir. Spanky läuft mir schon wieder an! Didi! Ich bin unschuldig. Ich schaue, Achtung, Didi, hinter dir. Schon lange. Gang jetzt weg, Mann! Nein, Didi! Lass das Hey. mal runtergehauen. Sasu? Wieso hast Ja, du ich bin Sniper? runtergefallen. Sasu? Ah, shit, ich hasse das Da Teil. kommt er. Ah, gut. Detective. Hallo. Hallo, Weißt du das? bist du das? Nein. Spanky. Spanky. Da oben, Sasso, Sasso, Warte, da warte, warte. oben. Soll ich ihn verschiessen? Ah, Der Didi steht da. Sasso! Ja, was ist das? Sasso! Wieso zielst du auf mich? Weil ich bin nicht. Saramu. Jetzt habe ich wegen dir Schaden. Ah, Du! Ich bin seit 3 Minuten da oben, weißt du? Spanky, bist du da? Ja. Shit, du hast mich fast Spanky. abgeschrupft. Nein! Holy Schau nur, shit. dass du niemand verschiesst. Ja, warum bist du? Ah, wer ist das? Spanky? Hallo, wieso Hoi, bist du Spanky, verletzt? Spanky. Wieso bist du verletzt? Fragt der Saramu, der Sauhund hat mich gezwungen, dort den Oben zu gehen. Du bist runtergefallen. Spanky bei mir. Spanky bei mir. Nein! Nein, Was? Sasso found was? Body off. Ja, grad so blöde Ich was Seine-Blende. innocent? Schrotti innocent. Schrott. Gang weg. Spanky. Didi! Spanky, ich sag dir's. Top. Didi, ich hasse dich. Hey, Didi, komm her! Ich habe eine Leiche gefunden. Zwei sogar. Was? Wer? Wie? Wo? Der, der von hier weggelaufen ist, der wird jetzt mein Opfer. Ich habe den Namen noch Ja, nicht. sicher. Sicher. Ich bin jetzt hier, Mann. Ich bin jetzt hier dein Opfer. Der Didi läuft da verdammt komisch mit dem Messer rum. Mit dem Messer, mit der Tiegel ist das gewesen. Und das ist ein Au! Headshot gewesen. Dreckige Traitor-Waffe. Ja, ich Nice, Wie Didi. kannst du runterfallen? Wie ist das passiert? Hast du mir mit der Babygun abgenommen? Nein, das war Traitor-Falle gewesen. Aha. Du musst runterspringen und gerade wieder aufs Seil zu. Ja, ich hab's damit gemerkt, du nur wenn festhältst. es Oh, das Seil geht dann ab, ausweicht, dann ist nicht so lustig. Nein, dann nicht. Das muss schon hure dumm aussehen haben. Kommt einfach so einer um zu fliegen und stirbt. Weißt du, ich habe so ein bisschen Fallschaden pro 10 Lebenspunkte oder so. Dann plötzlich guckt es mir an. What the fuck? Du musst mir die Tiegel. Gib mir das 15. noch zwei Kills beschert. Oh nein! Kann ich Igel? Oh. Ja. Dön! Ich finde schon noch eine. Das ist wie bei dem Ding, der Anschuh mit dem Ding. Mit der Schrotflinte, ja. Es ist meine Schrotflinte, ich sag's dir. Ich bring die um, wenn du sie mir wegnimmst. Sarah. Ino. Unschuldig, Oh, unschuldig. Ich sag's ja. euch, ich geh Darum, wenn nicht wir mehr tauschen. rauf da. Nein, Didi, ist gut. gang weg. Ich bin nicht so Gang ein weg oder Scheisser. ich schiesse dir ins Gesicht. Das kannst du jetzt schon. Da wird schiesst. geschissen. Wer hat Da jetzt wird da gesoffen. geschissen? Ah, ich hab geschossen, um dem Angst zu machen, wo mich Didi. wieder rot hat. Didi! Ja. Didi! Also das sind Didi zwei ist- bei mir. Denke, du hast es im. Der Schrotti ist. Didi! Nein! Nein! Ich hab den Schrotti! Oder Sasso. Und Saramu? Ich lebe noch. Ich verfolge der Sasso. Spanky? Hey, der Sasso ist da, Küche. Küche. Sasso schießt auf mich, der Sack. Ah, dort noch. Nein! Ah, nein. So, so geil! Deagle Power. Machen mit der Deagle, nur Headshot. Das ist hure geil. Ja, merci vielmals fürs Zuschauen, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao zusammen.